Na, cool, hat widder gar nix hier hinter. Irgendwie. Jo. Servus, grüezi und hallo. Welcome back to another video. Ja, heint e wenig Livestream, e bissel Kontrollpunkte, bla, et cetera, Projekte, irgendwas. Ja, aa wegen Shoot sein neuen Video. Exo-Farmen leicht gemacht sozusagen, wie man's erreicht am schnellsten. Is gar net so schlecht. Von Veteranen vielleicht oft einmal vergessen und von Nei mal was Neues. So, jetzt bin ich gespannt, ob's wieder abstürzt, weil ich probier jetzt schon e halbe Stund, dass ich das Spiel zum Laufen bring irgendwie. Lädt's, fädt's? Verbündeter Kontrollpunkt entdeckt. Einmal Stunden laufen. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Oh, das wird nix, Dicker. Da wird doch was. Unglaublich. Du, meine Drohne hier. Aha. Gut. Noch einer. War schlecht. Da irgendwo? Nö. Oh, Konvoi. Yeah. Oh, schauen wir doch mal, ob wir den gleich platt machen oder ob ich platt bin. Kuckuck. Goldene Kugel is schon lustig. Wo is denn der? Im Loch drin. Oh. Ah, die haut schon rein, gell? Oh, wenn man nix trifft, is das schlecht. Mann, oh Mann. Vielleicht beruhigt's. Tü, tü, tü. Leck mir am Arsch. Deppert's drum. Und wieder laufen. Verbündeter Kontrollpunkt in der Nähe. Hui. Solarfarm, hä? Hab ich schon gemacht gehabt. Ja, wurscht. So. Halt schön auf em Fleck stehen bleiben, bitte. Sonst triff ich wieder nix. Ups, genau. Wer schmeißt denn da so Bomben, Alter? Was geht denn da? War wieder lustig. Das wird wohl nix heit. Ne, voll weggebombt. Sie betreten einen sicheren Bereich. Aha. Irgendwie. Bin voll am Arsch. Ein bin ich, der kann nix. Und der trifft nix. Irgendwie ist das scheiße unterschiedlich, oder? Das Bild ist gut, aber der Spieler ist kacke. Ein Reh. Ah, nee. Ein Reh steht am Straßenrand und plärrt. Scheiße, ich bin den Fuß eiteert. So. Hilft mir jetzt überhaupt nix. Da ist noch einer. Wo kommst denn du her? So, das war's jetzt aber. Ich hör die aber auch net. So leise. Oder is so taub. Das ist mein Alter. Jetzt ja kennst. So, jetzt nochmal Solarfarm. Oder so. Mal vorher Rind probieren. Ey, da ist ein Konvoi auch noch. Oh. Dort werden ja gleich wieder so viel auf einmal. Ei, auf ins Getümmel. Geh weg. So. Keine goldene Kugel. Aber immer noch nicht so ganz heraus, wann ich eine krieg und wann nicht. 50 Meter. Die sind ja voll da drin. Ist ja voll im Arsch. Bin ich gleich wieder am Arsch? Alter, Schild, Alter. Sakra, ich hab's gewusst. Wo ist denn der? Nix mehr weg. Uah. Scheiße, das hab ich auch noch drin. Überall Stehsing da. Uah, yippie. Echt jetzt? Das Kreuzschießen zählt nicht. Ist das was? Is mir iebel, gebt's mir en Kiebel. Unglaubliche Szenen. Keine Munition, das ist immer gut. Puh. Also, das noch was wird halt da. Da haben wir wieder zwei oder drei. Ja. Wieder Schild kaputt. Ah, Klassiker. Wo? Wie? Da. So. Ein Dingens. Irgendwie kemmen die immer an der gleichen Stell. Oder täuscht mich das? Leck das, yeah. Was? Erster. Puh. Eins, zwei. Da haben wir auch noch zwei so Dinger. Ah, Kamikaze. Ah, ich bin irgendwie nicht so fit. Na, es gibt so Tag. Kannst probieren, was du magst. Brauch ich einen Fulltank-Build, so wie's ausschaut. Ja, da sind sie ja. Servus. Was, wie? Ah, nein. Geh weg jetzt da. Ja. Probieren wir's nochmal. Scheiß Dinger da. Aha, wieder der Granatenfuzzi. Sakra. Wenn ich nix triff, hilft mir das nix. Bomben schon wieder weg da. So, jetzt wird's aber dann, gell? Wo kommen die? Auf der anderen Seite. Jetzt muss ich aber wieder das. Entweder da oder auf der anderen Seite. Da nicht. Ah, da. Nein, da nicht. Ah, leck. Das is halt, na. Wo hat jetzt der hergeschossen, bitte? Ja, du Arschgeige, du Blöde. Hilfe! Fordere Verstärkung an. Oder jetzt haben wir ja noch Zeit vielleicht so kurz. Ja, dann halt nicht. Was, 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 was? Keine Munition. Ganz toll. Scheiß Dinger da. Goldene Kugel erhalten. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Na, endlich. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Exotische Komponente gekriegt, habt ihr das gesehen? Coolix. Jetzt wird's mit de X-Teil nix zum tun. Dum, di, dum, di, dum, di, dum, dum, dum. Dum, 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 dum. Aha, aha, aha. Braucht kein Mensch. Aha. Weg damit. Ab in die Tonne. Das sollt mer rauchen und dann streamen ab, ne? Das hört sich brutal an. Aber als letztes fix selber mal was angeschaut. Das is ein Scheiß. Braucht keine Sau. Ja, ich hab schon wieder überall zu viel Müll drin. Scheinbar. Servus. Ewig kein Platz mehr. Was gibt's da? Nix. Wo haben wir denn da überhaupt? In Arbeit, okay. Was haben wir da so? Oh, haben wir es? Gegner, blutende Wunde, Gegner, speziell, aha. Handfeuerwaffe. Fertigkeiten. Spezialisierungswaffe. Also muss ich da mit dem Ding schießen. Stell dich, ja. Kurz durchladen. So. So, wo haben wir den? Ah, da, wart mal. Geht sich das aus? Ui, da is auch was. Oh, das geht ja. Nein, das geht nicht. Da verliere ich meine Kugeln. Oh, Mann. Hüpf. Eine Kiste oben. Ah, so nicht. Die brauch ich jetzt auch nicht, die Scheißkisten. Aber wo haben sie denn? Ja? Da blinkt's grad noch davon. Haut's mir dann eh gleich wieder weg. Is da irgendwie ein Waschbär? Der bärt da rum. Elite-Kontrolle irgendwas? Ja, wo geht's denn da rein? Da is zu, oder? Ja. Wieder auf der falschen Seite, aber egal. Fresse. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Agent hat goldene Kugel erhalten. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Vom Schwertpanzer die Feindüberwacher aufgeklärt. Zugangsschlüssel entdeckt. So, Konvoi. Jetzt aber. Uff, 3 Kilometer. Die rennen halt jetzt so. Gehen wir da rein. Alter! Kein Lebenszeichen bei Agent. Was soll ich sagen? Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Ich wollt eigentlich den haben. Ah, die hauen schon wieder ab. Die laufen ja. So ein Shit. Wo sind sie jetzt? Da sind sie. Und keine. Doch, hab ich noch. Versteh ich net. Manchmal verliert man's und manchmal verliert man's net. Safehouse rein, dann is weg. Glaub ich. Oder so. Du wieder. So. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. Ja, das auch noch. Ach, der, Alec. Nee. Scheiße. Nix gut, nix. Bringt mir wieder total durcheinander mit dem Scheiß. Jetzt? Hin da. Steh ja voll geschissen da. Verstärkung trifft ein. Puh. Einmal. Aua, aua, aua. Ah. Immer wieder klasse. Ich bin 20 Mal gestorben jetzt da auf die 10 Minuten. Wo gehen? Ah, da. Ah, keine Glanzleistung. Sin aber ewig viel irgendwie. Ja. Aber jetzt langsam. Is der? hängt des Scheißspiel schon wieder. Aha. Was war da so? Ach, da war was. Deswegen. Ach ja. Da hammer doch noch ebbes. Keine Munition! Ich sehe sie kommen. Die Minigun könnten wir gut gebrauchen. Goldene Kugel fertiggestellt. Schwer gepanzerter Feind. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Braucht die alte Zeit in Mainkofen, wo. Das is eigentlich net schlecht, aber das is halt im Klinikum. Ach so, die kenn ich sogar. Soll ich so rufen, die is von Grafenau. Ja, ich muss um 5:30 noch rufen, jetzt is es schlecht. Ah, na, die ruf ich an. Oder da gibst mi dann weiter. Weil ich kenn die, die is von Grafenau. Und die, ja, na, das is gut, weil die is grad, mit der kommst klar, das is e Griebige. Ja, eh. Na, aber die is echt griebig und die, was zahlt's denn? Ach so. Na, das is gut. Das is wirklich gut. Das is aa net der Teufel viel zum Putzen, weil das is grad mei, e Café halt ganz scheiß normal. Aber han halt, es is da beim Kindergarten hinten draußen, han halt Leit, meistens Doktern und Krankenschwestern und so Zeug. Ah, net so viel. Eher weniger. Da han eher die, wo umliegend, da fahren dort Leit hie, is e recht schönes Café, Bistro is das. Die kocht da recht gut. Die hat früher im Fox gearbeitet. Und der haben's grad ausgeschütt. Ich glaub schon. Also die is net zwider, es kommt nur drauf zusammen, was wollen von dir, was du machen sollst. Weil da musst du grad, musst net viel tun. Ja, das, was se bestellt haben, ausgeben. Du musst da net einmal kassieren, weil ich glaub, das is wie kein, das is wie, mei. Nein, nein, nein. Du musst net bedienen, das is wie e Kantine aufgebaut. So viel jetzt ich das weiß, weil die Bedienung haben's keine. Nein, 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 das tun se net. Ich glaub, dass das, nein, das is aufgebaut wie e Kantine. Eben weil's eben die Ja. Ich glaub net, dass das so schlecht is. Ja, ich muss fragen. Kann das jetzt aa net sagen. Ich weiß grad, dass dieser, das is die Chefin, wo ich kenn, und die is echt in Ordnung. Aber wie gesagt, was se jetzt verlangen, weiß ich aa net, gell. Weil das is halb, aber mit der da han zwee Hiesige da. Ja, ja, das san ja grad zwee, das. Ja. Ja, machen wir gleich. Ja. Ach ja.